Sali, wer bist du? Ich bin der Trainer Skashi. Freut mich sehr, ich bin der Lionel. Bist du zufrieden mit deinem Schlag? Also der erste war schlecht gewesen, aber der zweite ist einigermaßen gut gewesen, ja. Wie viele Punkte hast du gehabt? Ein 10.000 irgendetwas. Bist du von Zürich gekommen? Ja, genau. Vom Knabenschießen? Nein. Salut zusammen und herzlich willkommen zu einem neuen Video hier auf Ask Switzerland. Das letzte Video, das ich ein bisschen in Zürich getestet habe, ist ja mega gut angekommen bei euch und darum gibt es jetzt gerade eine kleine Fortsetzung hier an der Basler Herbstmesse, wo schon mega viele Leute sind, die wir fragen können. Hinter der Kamera ist der Sammy, er hat auf Instagram einen mega tollen Kanal, wo er Fotos veröffentlicht, die sich unbedingt lohnen zum Abchecken. Unten verlinkt und auch unten verlinkt sind alle weiteren Kanäle von Ask Switzerland, Facebook, YouTube, Instagram, Twitter. Es lohnt sich mega, dort vorbeizuschauen. Sucht einfach dort nach Ask Switzerland und jetzt geht's los. Warum sind ihr da? Es ist einfach geil hier. Man hat Spass dran. Zum Chillen ein bisschen. Ja, zum Chillen. Ja, chillen, Frauen. Verbanen. Ja, weil die Herbstmesse cool ist. Was ist das Schlimmste, was dir bis jetzt auf dem Mess passiert ist? Ich habe meine Ex getroffen. Es sind einfach so 12-Jährige da. Das regt mich ein bisschen auf. An Bahnen, die meinen da, die sind keine Ahnung. Ja, dass es so hässliche Mädchen gibt, aber ja, sonst ist es noch gut. Ich habe Smith auf einer Bahn müssen kotzen. Gar nicht dumme Menschen gesehen. Ja, ich habe Menschen gesehen. Ja, ich habe Menschen gesehen. Menschen gesehen. Etwas essen und dann auf die Bahn gehen. Hast du rausgekotzt? Ja. Man sagt ja immer, dass die Messbesucher so nicht so die hellsten sind und das wollen wir jetzt widerlegen. Da ein paar Quizfragen. Wie viel Quadratkilometer Fläche hat denn die Schweiz? Kannst du nicht fragen, der ist Schweizer. 142 oder so etwas. Irgendwie so 300.000. Auswendig weiß ich es nicht. Schätze mal! Nein. Ich habe keine Ahnung. Ich meine, schätze! Okay, machen wir mal weiter. 200 Quadrat. Es ist ein bisschen mehr. Ja, ein bisschen, ja, keine Ahnung. 1000. 700. Ja, ein bisschen mehr. 41.285. Du hast vorhin gesagt, er ist Schweizer. Was bist du? Albaner. Weißt du, Wilhelm Tell gesehen, der Legende noch? Ja. Wer das gesehen? Ja, ich weiß schon. Der hat mit dem Pfeil auf den Apfel vom Sohn geschossen, ja, auf den Kopf. Ja. Hilf mir, komm! Also machen wir mal weiter. Schweizer. Ja, das stimmt. So eine, wie heißt so eine Schweizer, keine Ahnung. Ich kenne einfach so ein Buch über das. Was sagst du als Schweizer dazu? Der hat irgendetwas mit dem Vierwaldstättersee zu tun gehabt, so eine Platte oder so. Das ist, ah, der kommt jetzt. Er muss es sehen. Das ist mein Onkel, von Türkei. Es sind ja die drei Kantone, die sich zusammengebunden haben und sie haben Okay, du bist schon zu gescheit dafür, es tut mir leid. Ja, das ist der, der seinem Kind den Äpfel vom Kopf geschossen hat. Welches ist der jüngste Kanton von der Schweiz und wann ist er gegründet worden? Jura, aber ich weiß nicht wann. Das weiß ich nicht. Der Name stimmt, jetzt ist nur noch die Frage, wann. Oh, keine Ahnung. Ja, ich weiß nicht. 1979. 1897. Das weiß ich nicht. Okay, das musst du als Albaner auch nicht wissen. Aber du? Ich glaube Uri oder so etwas. 1972. Wow, es ist 1979 gewesen, es ist mega gut. Was ist die Zauberformel gewesen? Das weiß ich gar nicht. Es geht um die Zusammensetzung vom Bundesrat. Was könnte man sich darunter vorstellen? Ja, ich weiß es nicht, es tut mir leid. Keine Ahnung. Ja, Döner essen jeden Tag. Und dann, ja. Telefon Joko. The fuck? Keine Ahnung. Es geht um die Parteizusammensetzung vom Schweizer Bundesrat. Vielleicht macht es jetzt klingen. Keine Ahnung vom Bundesrat. Wie kommst du auf Swisscom? Wenn ich in die blaue Jacke unterwegs bin, dann sagen immer die Leute Swisscom. Also das ist schon uralt, ist das Video. Wie heisst zum Beispiel eine Partei, die du jetzt kennen würdest? Zum Beispiel wie Swisscom oder so. Ja, das ist keine Partei. Also Swisscom ist eine Telefongesellschaft. Von was? Vom Bundesrat. Ah, die sieben Dinger. Oder sieben. Das könnte man jetzt auch falsch verstehen. Wie viele Stimmen braucht der Schweizer Nationalrat im Durchschnitt, um gewählt zu werden? Keine Ahnung. 100. Etwa 5, nein 450. 15. Also 15 Stimmen und man ist Nationalrat. Nein, keine Ahnung. Mehr als die Hälfte. 240. Und jetzt noch einfach eine persönliche Schätzfrage von dir. Was wird in den nächsten 10 Jahren in der Schweiz passieren? Ja, die Busse bei der SBB werden teurer. Und sprichst du aus Erfahrung? Nein, noch nicht, ja, zum Glück noch nicht. Wir haben es eigentlich recht gut in der Schweiz. Wir leben wirklich sehr gut. Aber es sollte sich halt ein bisschen mehr nationalistisch anpassen. Es würden, glaube ich, mehrere Asyle kommen. Für wer sind ihr, wenn die Schweiz gegen Albanien spielt? Man kann sagen, beides ist gleich. Xhaka, Shaqiri, die spielen auch in der Schweiz. Schweiz. Für die Schweiz. Ja. Er ist ein wahrer Schweizer und bei ihm, da müssen wir noch ein bisschen integrieren. Ja, genau. Ihr seid Schweizer? Wir? Ja, natürlich, immer. Singt mal die Schweizer Nationalhymne. Er weiß es. Also ich weiss den Anfang, im Morgenrot stehen wir daher. Es gibt eine Naturkatastrophe. Sauberer Strom. In dem Fall bist du für die AKW-Ausstiegsinitiative, die wir demnächst haben. Auf jeden Fall. Wir haben ja genug Wasser hier in der Schweiz. Ein Wasserkraftwerk. Ich würde schon sagen. Und Fischgeschnetzeltes im Fluss. Auf jeden Fall.